willkommen in München, meine Damen und Herren, liebe Kinder. Bitte halten Sie Ihren Sitz gut geschlossen und Ihre Handys noch ausgeschaltet, bis die Anscheinzeichen erloschen sind. Die Ortszeit ist nun 17 Uhr und 48 Minuten und die Außentemperatur beträgt 27 Grad Celsius. Wir hoffen, dass Sie einen angenehmen Aufenthalt bei uns an Bord hatten und würden uns freuen, Sie auf einem anderen Sun Express Turkish Airlines Flug wieder begrüßen zu können. Vielen Dank für eine angenehme Heimfahrt noch und auf Wiedersehen.